So, jetzt geht's los. Jetzt gibt es hier musikalische Leute. Ich geb dir mal das Mikro in die Hand. Vielen Dank. Liebe Freundinnen und Freunde, wir wissen ja alle, weshalb wir hier sind. Natürlich um die Geheimdienste zu stärken, oder? Uuuuh, Fui! Nein, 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 nein. Aber so ähnlich hört sich das jetzt an, was wir jetzt präsentieren. Dann mit dem Secret Service Song fangen wir an. Wissen, wer was macht. Und damit wir jetzt erstmal ein bisschen in Stimmung kommen, kaschen wir mal ein bisschen. Ja, so ist das gut. Wunderbar. Und jetzt proben wir mal zusammen den Refrain. Ich möchte noch sagen, das ist in die Dur heute. D für Demokratie. Und das hört sich so an. Wissen ist Macht, wir wollen alles wissen. Was wer wo macht, B ist auch gut. Ich habe bei uns verschiedene Möglichkeiten, für euren Schutz zu streiten, uns Daten zuzuleiten. Pflegt Tag und Nacht, Gehorsam statt Gewissen. B für Bürgerrechte ist auch gut. B-Dum machen wir dann eben. Also nochmal. Wissen ist Macht, wir wollen alles wissen. Was wer wo macht, Katschen. Ihr habt bei uns verschiedene Möglichkeiten, für euren Schutz zu streiten, uns Daten zuzuleiten. Pflegt Tag und Nacht, Gehorsam statt Gewissen. Nochmal, oder soll ich anfangen, mit der ersten Strophe. Okay. Wir nennen uns Verfassungsschutz und schützen streng geheim. Nazis, die hauen auf den Putz und zünden Flüchtlingsheim. Und ihr? Wissen ist Macht. Wir wollen alles wissen, was wer wo macht. Ihr habt bei uns verschiedene Möglichkeiten, für euren Schutz zu streiten, uns Daten zuzuleiten. Pflegt Tag und Nacht, Gehorsam statt Gewissen. Wir nennen uns kurz BND und spielen streng geheim. Im Weltall, niemals in eurer Nähe, aus Diplomaten und euer Heim. Und Wissen ist Macht. Wir wollen alles wissen, was wer wo macht. Ihr habt bei uns verschiedene Möglichkeiten, für euren Schutz zu streiten, die Wände einzuleiten. Pflegt Tag und Nacht, Gehorsam statt Gewissen. Pflegt Tag und Nacht, Gehorsam statt Gewissen. With a little help from B&D With a little help from my friends Yeah, with a little help from B&D Die Deutschen haben manieren und parieren